Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Blasen Schorsch will auch Blasen machen Peppa, Schorsch, ihr Tut mir leid, Papa Nicht Peppa, wenn ihr Blasen mögt, dann spielt doch einfach mit Papa Ja Peppa zeigt Schorsch, wie man Seifenblasen macht Erst steckst du den Stiel in die Seife Dann steckst du den Stiel in die Seife Steck den Stiel in die Seife Schorsch Hol Tiefluft Und puste Schorsch versucht sein Bestes Schorsch, du hast nicht doll genug gepustet Ich weiß, wie Schorsch Seifenblasen machen kann Steck den Stiel in die Seife Halt ihn hoch Und schwenk ihn dann herum Es geht noch besser, wenn man Warte auf mich Schorsch macht es Spaß, Blasen zu machen Und Peppa macht es Spaß, Schorsch latzen zu lassen Ja, Schorsch ist tot Er ist groß